Isabelle Grüßemeier, Europa Meidele auf francebleuelsass.fr. Da wie wir miteinander singen, da wie wir miteinander tanzen und da wie wir alles miteinander erfahren, was im Elsass los ist. Und auch über das Elsass auf der ganzen Welt, ja, 3/4 France Bleu Elsass. Kenne ich das Elsass? Ja, das ist schon einmal. Sind ich Fan vom Elsass? Das auch noch einmal, aber wunderbar noch alle Möglichkeiten. Vor dem sind die Rendezvous nicht vergessen. Das ist der Alsace Fan Day und wir reden davon mit dem Präsidenten von der Union Internationale des Alsaciens, der Gérard Sedel, wie mit uns ist. Gérard, wie geht's euch? Ja, guten Morgen, wir sind mal wieder da. Und da reden wir von dem Elsass Fan Day, wie Alsace Fan Day, wie eine Neuigkeit ist. Das ist das erste Mal, wie wir das machen. Ihr werdet uns sagen, was es genau ist. Es ist ganz einfach, da kann man uns zuerst schon mal sagen. Es ist einfach, gell? Jeder kann mitmachen in der ganzen Welt. Wir müssen sie nicht mal in den Dienst schreiben, aber mitteilen oder uns ein Foto schicken oder ein Video. Das haben wir uns ein bisschen, noch hat man uns schon ein bisschen angefangen hier im Studio, für die wir uns zuhören, auf francebleuelsass.fr. Und ich bin, wie gesagt, Präsident von der Union Internationale des Alsaciens. Da gibt es viele Elsasser auf der ganzen Welt. Ich tue uns ein bisschen überall suchen. Da gibt es die Vereine. Es gibt mehr, als man meint. Wir glauben, es sind eben 100.000 Elsasser in der Welt. Aber bei uns, wir kennen nicht alle, noch nicht alle, aber wir hoffen, dass wir alle zusammenbringen können. Mal. Aber sagen wir uns am 0388 25 12 12, wenn ihr in Panama sind oder in Thailand oder in Tahiti und ihr auch schon francebleuelsass.fr können uns das alles sagen. In ein paar Minuten schauen wir die Neuigkeiten von dem Verein auf für France Bleu Elsass, nur im Gérard Baum. France Bleu Elsass. France Bleu. Ist voll Risiko, darum schätzen wir es ja sowieso. Schäugle tanzen machen mit, Backadam sind wir da hit. Namen eurer, wir sind arm und zeigen mit eurer Charme. Passe auf, ihr gehört nicht, das geht jetzt ein Hit. Achtung! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja keiner Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsieren wir kolossal. Ob der jung oder ganz alt, wir machen was uns da gefällt. Achtung, alles auf der Bank, jetzt geht's los. Los. Schuhe ist da, ganz famos. Ist das Saft oder Stimmung? Das bringt ja richtigen Schwung. Leb verdarm jetzt im Tee und schrei ja alle nochmal. Holger immer so einen Schritt, machen alle mit. Achtung, sind wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja keiner Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsieren wir kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen was uns da gefällt. Alles aufstehen, jetzt geht's los. Schön, aber haben ja kleiner Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsieren wir kolossal. Es ist Zeit der Liebe, das ist jetzt mein letzter Hit. Achtung, es geht jetzt zum letzten Mal los.
Das stimmt. Wir sind jung, wir sind schön mit dem Gérard Baum auf francebleuelsass.fr und wir sind Elsasser 10 bis 10. Und wenn ihr die Elsass lieb habt, aber da sind wir auch eingeladen für den Alsace Fan Day. Wir werden davon reden mit dem Präsidenten von der Union Internationale des Alsaciens, der Gérard Zedel, wie bei uns im Studio ist. Und Gérard, schon einmal will wir von der Union reden. Es geht alles besser, wenn ich kann sagen, denn ich finde alles mehr Elsasser auf der ganzen Welt. Das ist eine gute Nachricht, finde ich. Ja, wir haben jetzt fast 50 Vereine und 12 Delegés im Ausland. Das sind 62 Delegationen schon, wie wir jetzt haben. Und dieses Jahr, seit am Anfang des Jahres, haben wir 3 Vereine gegründet. Alsace Israel, dann haben wir den Zürich, Stammtisch Zürich, Stamm Zürich heißt der. Und der letzte, wie wir kennen, dann ist in Côte d'Ivoire, in Abidjan. Das sind 3 Vereine, aber demnächst haben wir wieder 3 Fair, wie gegründet waren, im Senegal, in Moldawien, in Dubai. Es gibt Elsasser auf der ganzen Welt. Es gibt überall Elsasser. Wir haben, wie Sie wissen, wir haben 195 Länder in der Welt. Wir sind ab mit Delegationen in einem Drittel präsent. Also wir haben noch viel zu machen. Und das ist das Objektiv, wie wir haben Ziel mit unserem Alsace Fan Day, da reden wir noch darüber, für die ganzen Elsasser zusammen zu trommeln. Und du kannst auch zusammen trommeln im Elsass, dieses Jahr in Hochfalden, glaube ich? Ja, wir haben unser Fest in Hochfalden am 25. August beim Meteor. Journée annuelle des Alsaciens du Monde. Aber wir sind oft auch im Elsass. Dann alle Elsasser, die in der Welt sind, haben noch Wurzeln und Familie und Freunde. Und mit denen arbeiten wir natürlich zusammen. Und da verroppeln wir nicht, für alle Elsasser zu treffen. Wir werden wieder davon reden. Und sowieso die Union Internationale, also ich suche nicht nur mit Elsasser, ihr macht auch viel Sorgen, was das Elsass auf der ganzen Welt sein kann. Ja, sowieso. Wir sind hier für das Elsasser fördern in der ganzen Welt. Nicht nur für die Elsasser. Dann alle unsere Vereine haben Mitglieder. Elsasser natürlich, aber auch andere Regionen von Frankreich. Dann sind die beste Region natürlich in der Welt und best in Frankreich sowieso. Wir haben Protonen mit sind, die von der Bourgogne, von Savoie, wie zu uns kommen. Also wir dann alle zusammenheben. Und man will auch das Elsass fördern, wo wir sind. Zum Beispiel, wenn wir in Thailand sind, dass wir mit den Leuten in Thailand auch reden und dass die auch Mitglied waren. Und da, wie gesagt, in ein paar Tagen am Sonntag ist das erste Mal, ich probiere es. Dann ist es auch wichtig, dass man nicht so rausbringt, was Elsass Schiene machen. Nicht nur mit dem Wein oder nicht nur mit dem Flammkuchen. Aber bon, die Hauptsache, es gibt gute Sachen zum Essen. Du kennst die Leute als gleich, gell? Elsass, ja, Flammkuchen. Ja, das wollen wir machen jetzt am Sonntag, am 24. Geht es los in der ganzen Welt von Tokio bis San Francisco. Aber das werden wir uns noch erzählen, ein bisschen mehr in ein paar Minuten mit unserem nächsten Rendezvous mit der ganzen Equipe von 9h50 le matin auf France 3 Alsace. Und wie gesagt, alle Informationen über die Union Internationale des Alsaciens finden wir auf dem Site internet alsacemonde.org. Und wie gesagt, der erste Alsace Fan Day, wie das läuft, das verrate der Gérard Zedel nach der Humpapums. France Bleu Elsass.
elsassische Musik an auf France Bleu Elsass Blues Musik, ja, die macht da mit an dem 21. Juni und das habe ich sowieso jeden Tag eine Stunde lang auf France Bleu Elsass vom 2 bis am 3, wie ihr und wir dem sind. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. C'est Jonathan Val qui est derrière le micro. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nolle. Alors Jonathan, ici on parle concert, on parle musique, on parle magie, c'est très éclectique aujourd'hui. De votre côté, quelle est l'actualité du jour? Alors on va parler de la première Alsace Fan Day die ist an dem Sonntag. Elle est ce dimanche et on en parle avec Gérard Stedel, président de l'Union internationale des Alsaciens. Gérard, guten Morgen. Guten Morgen. Da gibt es ein neues Fest, der Alsace Fan Day. Was ist denn das genau? Ja, das haben wir jetzt gegründet, weil wir haben eben 50 Vereine in der Welt und jeder macht etwas. Das sind auch wie Weihnachtsbredle an der Weihnachten oder wie Promotion machen vom Kostüm Alsacien oder wie Glasuurgut organisieren. Dann haben wir gedacht, wir sollten etwas machen, wie alle Vereine mit können machen, als wir ein großes Ereignis gründen und für Elsass noch zu stärken und unsere Identität. Und ich glaube, da haben alle Elsasser keine Excuse für sagen, oh je, es ist kompliziert. Sie können es alle machen, egal wie. Alle können es machen. Wir haben es jetzt mal verteilt in der ganzen Welt mit unserem Verein. Da machen wir eben 45 Städte machen mit. Die Woche haben wir noch 2, Tahiti und Rio, die machen auch noch mit. Also wir sind in der ganzen Welt. Aber die Elsasser sollen auch mitmachen. Dann wir haben das Thema dieses Jahr ist der Flammenchör. Dann haben wir mit der Confrérie von der Tag Flambé, vom Flammenchör vom Elsass gesprochen. Und da sind auch eben 60 Mitglieder und die machen natürlich mit. Voilà, die machen in der Wirtschaft der Flammenkuren, wie traditioneller Flammenkuren. Und was muss man noch machen, als wir dabei sind, an dem Alsace Fan Day? Also, wir haben das ist auf Englisch geschrieben, gell? Aber es ist ein Hashtag, das kann man gar nicht sagen auf Elsassisch, gell? Der Hashtag? Das ist der Hashtag, ja, das ist dann der Jazz da, wo wir mit machen, wenn wir so das angehen, ein Foto oder ein Video machen und dann machen wir einen Film draus. Also jeder kann mitmachen, nicht nur ein Verein, aber Einzelpersonen, wie ihr sehen in der Welt. Und wie die Promotion machen vom Elsass können da mitmachen. Also, nun muss man sich ein Foto nehmen oder Video mit einem Flammenkuchen. Mit einem Flammenkuchen oder da können Brandstein nehmen, wenn wir keinen Flammenkuchen haben dieses Jahr. Aber dieses Jahr haben wir das Hauptthema ist der Flammenkuchen. Und zu Bescher noch kann man noch ein bisschen, gell? Sowieso. Und wir wollen wissen, ob sie gut Flammenkuchen machen in Rio. Sie sollen es uns zeigen, ob sie es gut anbringen auf dem Sitz. Voilà, zum Beispiel überall in der Welt. Wir haben gesagt, wir haben in Tokio, fangen sie an, am Morgen, am Morgen. Das sind die ersten, die anfangen, wir schlafen noch. Und San Francisco macht fertig. Tahiti macht allerweil, ja, das sind auch dabei. Bon, das sind noch da noch dran. Am Meer entlang geht. Und was bringt das, der Alsace Fan Day? Ja, wir haben das erste Ding, das Ziel ist, den Verein besser zusammenzuhalten. Das ist das Erste. Zweites ist auch für Elsass fördern, die Identität. Auf der ganzen Welt. Auf der ganzen Welt. Unsere Werte verteidigen, die Öffnung auf die Welt, Freundschaft, das gute Essen. Und wir wollen auch natürlich über die Aktion, wollen wir die ganzen Elsasser finden, wie in der Welt sind, wie wir gar nicht kennen. Ich sage immer, im Elsass, jeder Elsasser kann deiner wie Müsland ist. Aber du wir alle einladen auf France Bleu Elsass. Hervé, vous êtes aussi invité ce dimanche à faire une tarte flambée, à vous prendre en photo. Et comme dit, il faut juste rajouter le hashtag Alsace Fan Day avec un petit symbole de l'Alsace, même le logo de France Bleu Elsass, pourquoi pas. Voilà, on est en train de le faire, c'est tout simple. Voilà, c'est comme ça. Merci Jonathan. Puis avec toutes ces tartes flambées, si on n'est pas classé à l'UNESCO, moi je ne sais pas comment on peut faire. En tous les cas, bonne journée aux auditeurs de francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Gérard Stedel, vielmals merci, dass noch zu uns gekommen sind. Man wünsche euch viel Erfolg mit dem Alsace Fan Day. Verrabbelt nicht mal ein Foto mit dem Logo France.